Hi, seit meinem letzten persönlichen Video ist einiges passiert. Offensichtlich bin ich in einem anderen Raum und das liegt daran, dass meine Freundin und ich uns eine Wohnung gesucht haben und wir sind zusammengezogen. Außerdem habe ich vor einiger Zeit ein Video über Island veröffentlicht und es ist auch sehr gut angekommen und ich wurde gefragt, wie ich das denn gemacht habe. Und deshalb werde ich in diesem und vermutlich auch in den nächsten Videos euch meinen Workflow vorstellen. Das ist auch gar nicht so schwierig und deshalb steigen wir auch gleich ein. Ein guter Workflow beginnt mit einer guten Reiseplanung, also natürlich in Videohinsicht. Dabei ist es gut möglich, dass man eine ganze Menge aufzeichnet und diese Daten müssen natürlich auch irgendwo hin. Zuerst hatte ich nur eine Speicherkarte und die wurde natürlich schnell zu klein. Dann habe ich die Videos auf einem Laptop gespeichert. Das hatte den Vorteil, dass man auf dem größeren Bildschirm die Videos gleich kontrollieren konnte. Wenn man diesen Weg gehen möchte, dann sollte man darauf achten, einen möglichst leichten Laptop zu nehmen, besonders wenn er ins Handgepäck soll. Dann wurde der Speicher vom Laptop auch zu klein und dann habe ich 2 externe Festplatten mitgenommen. Jetzt hatte ich tatsächlich genug Speicher, aber es gibt Länder, da gibt es nicht überall Strom. Also habe ich mir eine Menge Speicherkarten besorgt. Die sollte man nicht direkt ins Gepäck werfen, da gehen sie nämlich garantiert kaputt. Was man braucht, ist eine Tasche wie diese hier. Beim Einsortieren gibt es noch einen kleinen Trick, man kann nämlich auf die Rückseite der Speicherkarte einen kleinen Marker kleben. Je nachdem, ob die Karte schon voll ist oder nicht, kann man sie dann mit dem Marker nach oben oder nach unten in die Tasche schieben. Bei mir bedeutet voll, wenn der rote Punkt auf der Seite mit der Zahl zu sehen ist. Wenn auf dieser Seite kein Punkt zu sehen ist, dann ist die Speicherkarte leer. Das gleiche kann man natürlich auch mit den Akkus machen. Grüner Punkt bedeutet voll, roter Punkt bedeutet leer. Ist ein Akku am Ende, dann dreht man ihn einfach um. Das Rohmaterial übertrage ich dann auf ein sogenanntes NAS, das ist ein Gerät zum Speichern von Daten im eigenen Netzwerk. Jedes Ereignis bekommt bei mir einen eigenen Ordner, der auf eine ganz bestimmte Art und Weise benannt wird. Zuerst kommt das Jahr, dann der Monat und dann der Tag, an dem das Ereignis stattgefunden hat. Wenn es ein Ereignis über mehrere Tage oder zum Beispiel ein Urlaub über mehrere Wochen war, dann wähle ich den Tag der Abreise. Zum Schluss wähle ich dann noch einen passenden Namen. Diese Schreibweise hat den Vorteil, dass alle Daten genau untereinander angezeigt werden. Außerdem werden die Ordner immer korrekt nach Datum sortiert. In diesen Ordner kommen ausschließlich Videos. Jetzt ist es so, dass ich nicht nur Videos, sondern auch Fotos mache, nur meine Kamera mischt leider alle Dateien zusammen und verteilt diese über mehrere Ordner. Es gibt aber zum Glück einen Weg, um nur die Videos, und zwar aus allen Ordnern gleichzeitig, zu kopieren. In das Suchfeld gibt man dafür ein Sternchen zusammen mit der Dateiendung an. Meine Videos haben alle die Endung MOV und deshalb gebe ich Sternchen.mov an. Das funktioniert natürlich mit beliebigen Dateitypen, also auch mit Bildern. Wenn diese zum Beispiel im JPEG-Format vorliegen, dann schreibt man hier einfach Sternchen.jpg. In diesem Fall werden jetzt alle Videos angezeigt und ich kann sie in den eben erstellten Ordner auf dem NAS kopieren. Falls ich mehrere Geräte, wie zum Beispiel noch eine GoPro, verwendet habe, bekommt jedes Gerät seinen eigenen Unterordner. Der Name des Unterordners ist relativ egal. Ich wähle hier immer den Namen des Herstellers. Wenn man in einer Gruppe reist, kann man aber auch den Namen der Person, die es aufgenommen hat, verwenden. Jetzt muss man nur noch warten, bis alle Videos kopiert sind. Das gleiche mache ich dann mit den anderen Speicherkarten. Jetzt sind alle Videos archiviert. Zum Bearbeiten der Videos lege ich die gleichen Ordner als Kopie nochmal auf meinem lokalen Rechner oder einer externen Festplatte an. Das geht dann etwas schneller als über das Netzwerk. Unabhängig davon, wo man die Dateien speichert, erleichtert es das Schneiden aber ungemein, wenn man vorher die Videos entsprechend der Geschichte, die man erzählen möchte, sortiert. Im Mediabereich von DaVinci Resolve kann man dafür sogenannte Bins anlegen. Man kann aber auch Ordner sagen, denn nichts anderes ist ein solcher Bin. Die Sortierung hängt natürlich davon ab, was man gefilmt hat, aber bei einer Rundreise, wie das bei Island der Fall gewesen ist, erstelle ich in der Regel für jeden Ort, an dem wir übernachtet haben, einen Bin. Zu jeder Sehenswürdigkeit, zu der wir von dort aus aufgebrochen sind, erstelle ich dann einen Unterbin oder Subbin. Ein Reiseplan oder ein Reisejournal, wie es zum Beispiel meine Freundin gerne schreibt, hilft bei so einer Sortierung ungemein. Nun können wir alle Videos in den passenden Ordner einsortieren. Wenn man das gemacht hat, sieht das etwa so aus. Jetzt haben wir alle Videos passend zur Geschichte einsortiert. Man kann aber nicht nur mit Bins Videos einsortieren, sondern auch noch mit sogenannten Smart Bins. Das sind also dann besonders schlaue Ordner.
Im Grunde kann man für diese Bins Filter festlegen und was dann durch den Filter kommt, das wird eben angezeigt. Dieser Filter hier zeigt zum Beispiel alle Videos, die von meiner Panasonic-Kamera aufgenommen wurden. Im Grunde lasse ich alle Dateien anzeigen, die mit einem P anfangen und mit der Endung MOV enden. Bei mir ist das nur bei der Panasonic-Kamera der Fall und deshalb werden auch nur Videos von dieser Kamera angezeigt. Natürlich lassen sich Smartbins auch für beliebige andere Geräte anlegen. Man kann aber auch nach Videos in Slow Motion oder Videos mit anderen Eigenschaften suchen. Das kommt ganz darauf an, was man sucht. Der große Vorteil von Smartbins liegt darin, dass man auf Videos mit bestimmten Eigenschaften sofort Zugriff hat und nicht lange danach suchen muss. Auf jeden Fall sollte man aber einen Smartbin haben, der alle Videos anzeigt. Dadurch kann man nämlich alle Videos markieren und für alle Videos sogenannte Proxys berechnen lassen. In DaVinci Resolve heißt diese Option Generate Optimized Media. Dabei erzeugt DaVinci Resolve eine optimierte Version jedes Videos, um die für den Videoschnitt notwendige Rechenleistung zu verringern. Man merkt das dann daran, dass man flüssig arbeiten kann, anstatt ständig auf den Rechner warten zu müssen. Je nachdem, wie viel Videomaterial man hat und wie schnell der eigene Rechner ist, kann das durchaus die ganze Nacht dauern. Aber danach kann man flüssig arbeiten und mit dem Videoschnitt anfangen. Jetzt wisst ihr, wie ich meine Videos organisiere und vielleicht hilft euch ja das ein oder andere bei eurem nächsten Videoprojekt weiter. Wenn euch das Video gefallen hat, drückt den Like-Button oder abonniert den Kanal. Bis dann, ciao.